Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute tauchen wir tief ein in Amazons geheime Superwaffe, KI und vor allem Robotik. Viele denken, Amazon sei einfach nur Cloud oder E-Commerce, vielleicht noch Prime Video, doch das hier ist ein richtiger Gamechanger. Amazon baut still und heimlich eine Margenexplosion auf, die euren Blick auf die Aktie stark verändern wird. Laut neuesten Daten betreibt Amazon nämlich mehr als 1 Million Roboter, fast so viel als die 1,5 Millionen Menschen, die sie beschäftigen. In meinem Video erkläre ich euch, wie das bis zu 50 Milliarden US-Dollar Lohnkosten einsparen kann und wie das die Aktie verdoppeln könnte. Also bleibt dran, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke. Und jetzt geht's los. Starten wir mit dem vielleicht spannendsten Punkt: Amazons Fulfillment-Automatisierung. Amazon beschäftigt mehr als 1,5 Millionen Mitarbeiter weltweit, davon alleine 560.000 Fahrer und 750.000 Lagerarbeiter. Laut Bericht des Inflation Reduction Acts zahlte Amazon zuletzt über 60 Milliarden US-Dollar allein an direkten Löhnen pro Jahr. Doch die Firma generiert etwa 30 Milliarden US-Dollar freien Cashflow. Das heißt, was übrig bleibt, reicht kaum, wenn man die Personalaufwandskosten mit einbezieht. Jetzt kommt das Entscheidende. Wenn Amazon nur die Hälfte dieser Lohnkosten durch Robotik ersetzen könnte, sprechen wir von rund 30 Milliarden US-Dollar jährlich, zusätzlich zum aktuellen Cashflow. Dieses Potenzial ist massiv und das ist nur der Anfang. Morgan Stanley prognostiziert jährliche Einsparungsraten von je 10 Milliarden US-Dollar bis zum Jahr 2030. Während Kritiker behaupten, die Roboter würden Jobs zunichte machen, kontert Amazon, diese würden neue Berufsfelder hervorrufen, wie etwa Wartung und Programmierung der Roboter, was vor einer Dekade noch nicht existierte. Und auch dieser Artikel vom Wall Street Journal betont nochmal das beschleunigte Wachstum in der Robotikabteilung des Riesen Amazon, da die Anzahl der Roboter jene der menschlichen Mitarbeiter einholen wird. Hier sehen wir, wie so ein automatisierter Roboterarm die Pakete greift und von einer Stelle zur anderen legt. Hierfür ist kein menschlicher Mitarbeiter mehr notwendig, egal ob kleine oder große Pakete. Wie Y-Charts und das Wall Street Journal zeigen, hat Amazon inzwischen fast so viele Roboter als Menschen in seinen Fulfillment-Zentren. Der Unterschied ist klar: Roboter sortieren, heben und wiegen effizient, fehlerfrei und ohne Pausen. Das erhöht die Margen dort signifikant und diese Effekte werden mit jedem neuen Zentrum stärker. Amazon investiert weiterhin stark in eigene Robotikteams, keine Drittanbieter, sondern hausgemachte Systeme. Genau das macht sie zur Nummer 1 im Lagerautomationsspiel. Betrachten wir uns die Ausgaben von Amazon, insbesondere die Ausgaben für Research and Development, hier in der mintgrünen Säule dargestellt, dann sehen wir, dass sie mit 88,5 Milliarden US-Dollar im Jahr 2024 bereits schon 38,9% der Gesamtausgaben von 227 Milliarden US-Dollar ausgemacht haben. Viele Kritiker sagen, dass dies eine große Schwäche von Amazon ist. Ich behaupte aber, das ist eine Riesenchance. Boom! Und dann kam die KI-Revolution. Die Maschinen haben ein Gehirn bekommen. Denn bis vor ein paar Jahren war die Mechanik überhaupt kein Problem. Hydraulik, Greifer oder auch Akkus. Aber das Gehirn fehlte. Mit den Durchbrüchen in der KI veränderte sich das. Roboter können jetzt sehen, verstehen und handeln. Amazon nützt KI-gestützte Kameras und lernfähige Systeme, die autonom Pakete greifen, erkennen und transportieren, wie wir gesehen haben. Das ist eine echte Gamechanger-Kombination. Mechanik plus maschinelles Denken. Und sie stehen erst am Anfang. Erwartet wird in den nächsten Jahren enormer Fortschritt um Tempo in der Skalierung. Und wenn du zum Beispiel noch über einen anderen herausragenden KI-Player Bescheid wissen möchtest, dann schau mal rechts oben, da habe ich euch mein Video zu Broadcom verlinkt. Betrachten wir uns den Markt der Industrieroboter genauer, dann sehen wir in einer Grafik aus dem Jahr 2023, dass die jährliche Wachstumsrate in Ländern wie Indien oder auch dem Vereinigten Königreich wie auch Kanada oder Spanien enorm hoch ist. Amerika hat großes Aufholpotenzial. Da die Grafik ja bereits aus dem Jahr 2023 ist, sieht sie mittlerweile auch schon anders aus.
Ja, und während die globale Industrialisierung im Jahr 2023 um 10% nach oben gesprungen ist, hat Indien es um circa 6-mal outperformed. Hier könnt ihr euch die Wachstumsraten der Industrieroboter noch einmal genauer ansehen. Welche Länder am meisten neue Industrieroboter eingesetzt haben, sehen wir in dieser Grafik. China, Japan und auch die USA sind stark am Vormarsch. Da die Grafik bereits schon 1,5 Jahre alt ist, sieht es mittlerweile natürlich viel fortgeschrittener aus. Ein vierter wichtiger Punkt ist die letzte Meile, also die autonomen Vans und die Zustellroboter. Amazon denkt nämlich weiter. Sie betrachten die letzte Meile, also das Zustellen bis zur Haustüre. Ihr kennt vielleicht Zugs oder auch Zox ausgesprochen, Amazons 2020 erworbene autonome Fahrzeugfirma. Der Bericht von der Nachrichtenagentur Reuters aus dem Jahr 2020 bestätigt, dass Amazon mehr als 1 Milliarde US-Dollar für den autonomen Fahrdienstleister Zoox gezahlt hatte. Die neuesten Berichte von Reuters aus dem Mai 2025 besagen sogar, dass Amazon jetzt Zoox zu Robotaxis ausbauen möchte. Mit der Zoox-Technologie können Liefervans bald komplett autonom ihre Routen fahren. Und wenn diese Vans ankommen, springen Roboter raus, navigieren über die Einfahrt, Paket abstellen und zurück zum Van. Keine Fahrer, keine Pausen, nur Effizienz pur. Diese Entwicklung klingt zwar futuristisch, ist aber in meinen Augen nach dem aktuellen Tempo von Fortschritt und KI höchst realistisch. Dieser Gedanke wird vom Wall Street Journal nochmal weitergetragen. Der heilige Gral der Automation ist also, dass jetzt Roboter einen Truck sowohl be- als auch entladen können und das völlig automatisiert. In einer Dekade, so behaupten Analysten von Goldman Sachs, wird der Markt für humanoide Roboter auf ein Volumen von bis zu 38 Milliarden US-Dollar anwachsen. Morgan Stanley geht sogar noch einen Schritt weiter und konstatiert, dass dieser Markt sogar bis zu 5 Billionen US-Dollar bis zum Jahr 2050 regelrecht explodieren wird. Wie wir gesehen haben, testet Amazon bereits humanoide Robotermodelle. Der Plan, menschliche Arbeitskraft auch in sensiblen Bereichen wie Pickup, Montage oder nachfragegesteuerte Einsätze ersetzen. Erst intern und dann eventuell als Produkt für andere Unternehmen. So wie bei den Logistikrobotern jetzt der Markt, nur mit exponentiellem Wachstum in Richtung Dienstleistung. Werfen wir einen Blick auf die Zahlen. Obwohl der freie Cashflow die letzten 4 Jahre doch schwankend war, so können wir eine insgesamt positive Tendenz erkennen. In den letzten beiden Jahren hat der freie Cashflow ca. 30 bis 32 Milliarden US-Dollar ausgemacht. Die aktienbasierten Vergütungen, also die Stock-Based Compensations, lagen bei rund 22 Milliarden Dollar. Das schmälert zwar den Cashflow nochmal stark, was auch ein Kritikpunkt am Unternehmen ist. Aber stellt euch bitte mal vor, was mit dem Aktienkurs passiert, wenn Amazon hier die Effizienzschraube dreht. Fazit: Ohne Lohnkosten und Stock-Based Compensation ist Amazon dort, wo viele andere mit weniger Umsatz deutlich profitabler sind. Was sind nun die unglaublichen Einsparpotenziale? Wie viele Jobs fallen wirklich weg? Jeff Bezos sagte mal in einem Zitat: Automatisierung ersetzt keine Menschen, sie ergänzt sie. Warum sich der Aktienkurs verdoppeln könnte, dazu komme ich jetzt. Wenn Amazon nur 25% der Lohnkosten einspart, sind das etwa 15 Milliarden Dollar Cashflow-Steigerung pro Jahr. Eine konservative Schätzung, aber trotzdem kräftig. Bei 50% Einsparung reden wir von ca. 30 Milliarden Dollar pro Jahr. Das ist eine Nettogewinnsteigerung in einer Größenordnung, die eine Verdopplung des Aktienkurses in den nächsten 5 Jahren vorstellbar macht, wenn das Management das Kapital klug reinvestiert. Kommen wir nun zu den Risiken und Gegenmeinungen. Klar, Automatisierung ist teuer in der Entwicklung. Robotische Systeme, KI-Training, SLA und Sicherheit. Zudem Regulierung, Datenschutz, Haftungsfragen, Imagerisiken bei Jobabbau und Streiks. Und die Konkurrenz? Tesla mit Optimus oder DHL wie auch JD.com. Alle testen Roboter. Aber Amazon ist interner Größtkunde und Beta-Tester. Zuerst für sich selbst und dann für Dritte. Die skalierte Infrastruktur hebt die Eintrittsbarriere für andere Konzerne enorm. Kommen wir nun zum langfristigen Ausblick und meinem Fazit, was ich in folgender Formel dargestellt habe. Robotik plus KI ist gleich Margenexplosion, sowohl in der Warenhauslogistik als auch in der Last Mile. Es ersetzt billige Arbeit und erhöht die Effizienz und skaliert intern vor extern.
Zudem, wenn ich alles in einer Lösung habe, sowohl die humanoiden Roboter als auch die autonomen Vans, ist das ein neuer logistischer Standard. Kommen wir nun zu meinem Bonus, dem Branchenvergleich. Amazon hat mit seinen 1 Million Roboter intern als First Mover ein Alleinstellungsmerkmal. Tesla hat zwar mit seinem Optimus ein Verkaufsmodell, jedoch stehen sie vor regulatorischen Herausforderungen, insbesondere in der Zulassung, insbesondere in privaten Haushalten. DHL und JD.com fokussieren sich zwar auf Teillösungen, sind jedoch nicht end-to-end integriert. Mein Fazit: Amazon bleibt unangefochten vorne, solange sie intern reinvestieren. Die Investor Insight ist: Amazon ist keine Einzelhandelsaktie, es ist eine Infrastruktur. Und wenn du noch mehr über dieses Flywheel-Konzept von Amazon lernen willst, dann musst du dir mein anderes Video über die Amazon-Aktie unbedingt ansehen. Meine Zusammenfassung für euch in 20 Sekunden. 1 Million Roboter gegenüber 1,5 Millionen Mitarbeiter. 60 Milliarden US-Dollar Personalkosten jährlich. 30 Milliarden Dollar Einsparungspotenzial bei nur 50% Automatisierung. Und KI-Gehirn plus Roboterkörper ist gleich Erfolgsrezept. Das eben gezeigte ist weit mehr als E-Commerce. Das ist logistische Revolution. Und das könnte die Aktie in den nächsten Jahren im wahrsten Sinne des Wortes verdoppeln. Und wenn dir solche tiefergehenden Analysen gefallen, dann schau dir meine ausführliche Analyse zum Unternehmen Amazon an. Hier gehe ich genauer auf die Geschäftszahlen ein, als auch auf die aktuellen Finanzkennzahlen. Und jetzt vergesst bitte nicht, meinem Kanal ein Abo dazulassen, sei ein Gönner und gib mir ein Like und schreib mir doch bitte in die Kommentare, was du zu Amazon und der Robotik-Thematik hältst. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao.